Was ist das Peinlichste gewesen, was du gemacht hast, wo du besoffen warst? Schon mal eifersüchtig auf deine Schwester gewesen. Wann hast du das erste Mal gehabt? 3, 2, 1, los! Ich habe im Fall schon lange kein Video mehr gemacht, weil ich so sitze. Du bist also ein sehr spezieller Gast, also schätz dich bitte, dass du da sitzen auf meiner Bett. Mach. Ja! Ich bin zurück von Montreux. Hoi! Das ist schon lange. Schon mega lange. Ich habe seit Tagen kein Video mehr hochgeladen. Ich muss wieder aktiver werden auf YouTube, es tut mir leid, okay? Ich bin da mit meiner Schwester, weil wir machen Wahrheit oder Pflicht? Ich brauche Klicks. Drum tun wir da ein bisschen. Sag deinen Spitznamen, den du nicht gern hast. Nudel? Nudel oder Nudel oder so. Ja, willst du mal ein bisschen mehr erzählen von diesem Namen? He? Ja, früher haben sie mich immer so genannt, wo ich so 6 so war, aber irgendwann ist es langsam so ein bisschen auf der Kippe gewesen. Ja, ich nenne sie jetzt noch so, einfach Nudel. Aber du nennst mich jetzt eigentlich auch so. Stimmt, ja. Kleine böse Nudel, du. Nudel! Oh nein, ich habe gerade den fetten gezogen. Mach jetzt Nudel, mach jetzt, Alter. Ich habe alle aufgeschrieben, außer eine. Und sie hat so einen richtig fetten Ich habe zwei fette genommen, aber sie sind eigentlich gar nicht so peinlich. Ist schon okay. Reine Papier! Was ist der grösste Upturn, A-Turn bei Männern? Uns sehen. Skinny Jeans, aber das ist das Aussehen, das ist mehr Also, das Style. ist jetzt A-Turn. Nein, das ist ein Upturn. Also nein, das ist mehr Style eigentlich. So richtig aussehen, aussehen. Ich finde halt Bart nicht so nice, ganz viele Tattoos finde ich nicht so nice. Brusthaar finde ich auch nicht so nice. Nice finde ich den Can. Weißt du, was nice beim Aussehen ist, wenn sie so, weißt, so einen sympathischen Blick haben. Es gibt doch die, die einfach sympathisch aussehen, weißt du? Weißt du nicht? Nein. Okay. Es gibt auch viele grusige, die sympathisch sind. Es gibt ja die, weißt du, so auf TikTok, die so Ja, das ist extrem schlimm. Nein, aber die, die so, weißt, so mega gut aussehen, aber sie haben keine Sympathie im Gesicht und das hört mich null an. Dann. Weißt du, so ein schönes Lächeln, ich glaube, das ist es. So richtig so, weißt du. Schreib deiner letzten DM. Das ist eine Pflicht, in dem Fall. Dem. Au, au! Wie viel Mal hat der heute geschrieben? Keine. Viermal! Oh, der ist voll verzweifelt, das ist einfach Heu zurück. Also, ist einfach Heu. Oh, imagine, der macht sich jetzt mega die Hoffnung, weil sie hat endlich zurückgeschrieben nach 4 Mal. Ich habe wieder einen fetten Scheißzettel gezogen, Alter. Was war das Peinlichste, was du gemacht hast, wo du besoffen warst? Weißt du, was ich gemacht habe? Nein. Ich habe eine Homeparty bei uns zu Hause gemacht. Ich war futzbesoffen und ich habe auf unserem Tisch getwerkt. Auf unserem Esstisch. Vor allem, aber weißt du, sie sind ja noch abgesoffen, das geht ja nachher noch. Nein, das ist irgendwie nicht gegangen, ich bin 16 gewesen. Gut, wir gehen zur nächsten Frage. Löffel Tabasco. Du hast immer Pflicht, du bist so ein Opfer. Reicht! Nein! Doch, lange, Alter, Nati, ich muss wahrscheinlich kotzen. Los! Nicht auf mein kotzen! Es war ganz schlimm gewesen. Hast du jetzt gekotzt da? Nein, ja, ich habe fast kotzen da. Ist mir gerade Gallen nachgekommen. Wann hast du das erste Mal gehabt? Weißt du, wenn ich das erste Mal gehabt habe? Mit 18. Korrekt! Mit wem? Schon mal eifersüchtig auf deine Schwester gewesen. Ja, dass sie fame ist. Wirklich? Ja. Wärst du auch gerne fame? Manchmal schon. Folg dir auf Insta. Wieso fändest du das nicer? Du bekommst gratis Sachen, also sie hat da gratis Schmuck bekommen und gratis Zeugs, musst du gar nicht mehr kaufen. Du bekommst 90% von dem, ich bekomme, bekommst du von mir über. Das stimmt jetzt also nicht. So, wie viele Gränen hast du von mir? Lippenstift? Ja, okay. Ja, sonst weiss ich, fällt mir gerade nichts ein. Okay. Ah, du bist dran? Nein, ich bin. Ah, ja, ich bin dran. Hast du aber gesagt, das Erbsenhirn? Ich rede aber jetzt mit dem Can und ich weiss nachher nicht mehr, über was wir geredet haben. Ja. Wenn man vergisst sich einfach, dass wir über Sachen geredet haben. So, hä, über das haben wir schon mal geredet. Ich so, nein. Ja. Danke fürs Mitverständnis, gell? Nein! Nasenhaar ausgerissen bekommen. Das darf ich jetzt ausreißen. Aber wenn es weh tut, darf ich nochmal machen. Also machst du mal oh, ich will deine auf, würde ich sagen, oder? Ah! Ich kann weißt, etwas Grusiges rausnehmen, Alter. Es ist ja voll die Scheisspässe. Ich kann eine bessere, sollte ich meine holen? Wieso geht das nicht? Ich habe kein Nasenhaar. Das ist das das andere. Ja, das habe ich. Aber es hat gar nicht so weh gemacht im Fall. Ich habe das Gefühl, das würde jetzt mega weh tun. Es hat nur noch eins. Let's go. Nur Opfer. Ich weiß nicht, was es ist. Schnurrbart entwachsen. Okay, wäre eh mal nötig gewesen. Ich mache es mit dir zusammen, weil ich habe im Fall auch so ein bisschen gesehen. Ja, ich hatte auch. Ich hätte das eh wegmachen. Meine Mama macht es, weil wir keine Ahnung haben, wie das geht. Also dann mache ich Puder an. Ich finde es toll, dass du so mir mit 22 beibringst, wie ich meinen Schnurrbart entfernen. Ich kann das nicht machen. Du schaffst das, du schaffst das, ich schaff's auch. Lange! Ah! Aber nein, das kann ich nicht machen, das tut so brutal weh. Ich mache jetzt einfach. Okay, und 3, 2, 1, los! Oh! Oh ja, es hat das vorher. Okay, 3, 2, 1, los! Ah! Oh, das macht ja mega weh. Das ist weh noch. Dann noch ein bisschen anspannen. Au! Das tut überhaupt nicht weh. Nein, es Oh mein Gott, ich muss sterben. Es ist nicht so schlimm. Echt? So wie Mösli. Los! 3, 2, 1. Ah! Das war gar nicht so schlimm gewesen. Nein, es tut sicher nicht weh. Nahaufnahme kommen jetzt besser aus. Boah, wieso habe ich das jetzt eigentlich gemacht? Du hast die Scheiße gezogen. Egal, es ist kein Schnurrbarthaar mehr. Schnurrbarthaar. Das ist es mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Glocke aktivieren. Bingo. Wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Tschüss. Mama, es ist immer nicht auseinander, Alter. Ist die Kamera noch an? Ja. Ich glaube, ich tue sie sicher. Scheiße.